Hallo und willkommen zur nächsten Geschichte am Lagerfeuer. Ich möchte heute die Geschichte erzählen vom Zauberer und seinen Schafen. Es war einmal vor langer Zeit ein Zauberer, der hielt sich nicht nur als Hobby, sondern auch als Nahrung eine große Herde von Schafen. Er hatte viele Schäferhunde, die die Schafe bewachen sollten, und er hatte auch viele Zäune, damit die Schafe nicht ausbrechen. Aber immer wieder gelang es einigen Schafen, trotz dieser Sicherheitsvorkehrungen davonzulaufen. Und da hatte der Schäfer eine Idee. Er ging zu den ganz jungen Schafen, den Lämmern, gerade als sie geboren wurden, und sagte zu jedem Einzelnen zu diesen Lämmern: Du bist gar kein Schaf, du bist ein Schäferhund. Alles, was den Schafen um dich herum passiert, das geht dich überhaupt nichts an, das berührt dich nicht, das hat nichts mit dir zu tun. Und als diese Schafe größer wurden und die alten Schafe ausstarben, begann das Unbegreifliche, und zwar, keines der Schafe lief mehr davon. Er benötigte fast keine Schäferhunde mehr für die Beaufsichtigung, und sogar die Weidezäune ließ er, wie sie waren. Er musste sie nicht instand setzen und reparieren, weil keines der Schafe mehr davonlief. Und nicht nur das, wenn eines der Schafe vor den Augen der anderen Schafe getötet wurde, dann nahmen die anderen Schafe überhaupt keine Notiz davon. Viele schauten zwar hin, schauten dem grausamen Schauspiel zu, manche kicherten sogar und lachten darüber, wie wenn sie einen Actionfilm im Fernsehen sehen würden, aber keines der Schafe fühlte sich davon betroffen oder irritiert. Was sagt uns die Geschichte nun? Ja, natürlich sind wir die Schafe. Und wir wurden schon als Kind darauf mittels Gehirnwäsche trainiert, dass unser System unser Vater ist. Der Staat ist unser Vater. So wie der Zauberer für die Schafe ist das System für uns unser Vater. Unser Vater, der uns beschützt, der nur das Beste für uns will und für unsere Kinder. Der würde uns doch niemals etwas antun. Genauso wie Mama Bank, die uns jeden noch so geisteskranken Wunsch von den Augen abliest und indem wir dann durch die Bank Dinge kaufen können, die wir gar nicht benötigen, mit Geld, was wir nicht haben, um Leute zu beeindrucken, die wir nicht mögen. Natürlich weiß ich, dass du und ich nicht zu den Schafen gehören, niemals. Und diese Geschichte hat viel mehr Inhalt, als wir uns überhaupt vorstellen können. Diese Geschichte wirft überhaupt die 3 wichtigsten Fragen auf, die wir uns in unserem Leben zu stellen haben, ob wir wollen oder nicht. Diese 3 Fragen sind der Grund, warum wir hier auf der Erde und auch auf der Welt sind. Und die 3 Fragen heißen: Wer bin ich, wo bin ich und mit wem bin ich hier? Ich hoffe, dir hat das Video gefallen, wir sehen uns wieder. Wäre schön, wenn du diesen Kanal auch abonnierst, damit du auch ja nichts versäumst. Ich wünsche dir eine tolle Zeit, lass dich niemals unterkriegen. Danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.